الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ایک شعری کلام میں فرماتے ہیں کہ وقت تھا وقت مسیحا نہ کسی اور کو وقت میں نہ آتا تو کوئی اور ہی آیا ہوتا. Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Huzur Aqdas. Huzur sagt, ich möchte auch in der heutigen Khutbah, ich wollte auch für das heutige Thema, für die Khutbah, das Thema der Prophezeiung von Musleh Maud erklären und haben mir vorgestellt, im Allgemeinen präsentieren wir das immer. Wir erklären dann immer, was die Errungenschaften von dem Musleh Maud gewesen sind. Und Allah hat ihn durch seine Intelligenz, die er ihm geschenkt hat, und seinen Weitblick, den er gegeben hat, das hat sehr viele Facetten letztlich. Bereits vor der Khilafat, bevor er Khalif wurde, sind seine Schriften und seine Ansprachen, seine Reden gefüllt von Wissen und Verständnis. Seine Themen, seine Reden sind erschienen in der Bänderreihe Anwarul Ulum, und es sind bereits 23 600-seitige Bände, die herausgebracht worden sind, und weitere folgen. Außerdem sind seine Ansprachen, seine Freitagsansprachen gesammelt, und die sind auch außergewöhnlich. Es sind bereits 24 Bänder herausgegeben, und jedes einzelne Band besteht aus mindestens 600 Seiten. Im Jahre 1942-43, bis dahin sind die Khutbas erschienen. Die weiteren, die folgen noch, so wie ich das bereits angekündigt hatte. Die Fazl-e Umar Foundation, die in seiner Zeit die Khutbas aus seiner Zeit sammelt, und diese Foundation, diese Stiftung wurde gegründet, um auch diese Themen an die Welt zu bringen. Diese Stiftung organisiert auch die Übersetzung dieser Ansprachen, und in die englische Sprache werden wir mehrere dieser Bänder bereits in Kürze übersetzt haben. Einige sind ja bereits vorhanden, und in die anderen Sprachen werden diese noch übersetzt. Einige sind bereits in die arabische Sprache übersetzt worden, und Huzur sagt, außer Urdu ist die meiste Arbeit und die meiste Leistung für die arabische Sprache dargebracht worden. Aus den verschiedenen Ländern, die Studenten der jeweiligen Imam-Ausbildungsinstitute der Jamia Ahmadiyas sind auch mit der Übersetzung dieser Bänder beschäftigt. Gewiss ist das ein Schatz, den Hazrat Musleh Maud in seinen 52 Jahren an Khilafat der Welt geschenkt hat, aber dessen Verbreitung geschieht nur in der Anzahl von wenigen Tausend. Die Menschen, die das erhalten, es ist nur eine kleine Zahl von denjenigen, die diese tatsächlich lesen, und es sind Hunderttausende von denjenigen neu hinzugekommenen und von denjenigen, die jetzt heute die neue Generation prägen, die nicht mal Urdu lesen oder verstehen können. Daher ist die Anzahl derjenigen, die Zugang dazu haben, relativ gering. So sagt, die Jugendlichen, die neue Generation und auch die neu hinzugekommenen haben keine Vorstellung von dem Wissen und dem Weitblick und dem Verständnis von Hazrat Musleh Maud. Und Huzur sagt, die Menschen, die Mitglieder der Jamaat, die in meinem Alter sind,
und vielleicht auch ein paar Jahre älter, sie haben diese Ansprachen nicht selbst gehört oder waren zu dem Zeitpunkt noch zu klein, sie können sich das auch meistens nicht vergegenwärtigen. Wenn wir diese Zusammenfassungen und diese Schätze lesen, nur dann werden wir die Tiefe seines Wissens und auch die Erfüllung der Prophezeiung, dass er von dem diesseitigen und jenseitigen Wissen erfüllt sein wird, als Exempel vor uns geführt bekommen. Und dieses Wissen kann auch uns bereichern, unser Herz bereichern. Video und Audio war zu dem Zeitpunkt nicht sehr verbreitet. Es sind in den letzten Jahren ein, zwei Ansprachen festgehalten, aber die Aufzeichnung ist mit der Zeit sehr schwierig zu verstehen und die Stimme ist nicht mehr richtig zu hören. Und auch die Art und Weise, wie Hazur gesprochen hat. Die Aufnahme dessen zeigt nicht die majestätische Erscheinung, in der er diese Ansprachen gehalten hat. Aber von den Khutbas sind sehr viele schriftliche Aufzeichnungen vorhanden, weitestgehend vorhanden, weitestgehend deswegen, weil viele mitgeschrieben haben, aber diejenigen, die Stenografen, die das mitschreiben, haben manche Notizen nicht vervollständigen können oder das sind nicht vollständige Sätze, die sie geschrieben haben. Manche Dinge sind nicht hineingeflossen in die Notiz. Aber anstatt dass heute ausschließlich über die Prophezeiung gesprochen wird, sagt Hazur, habe ich mir überlegt, dass ich eine Khutbah von Hazrat Muslim Maud entsprechend der Zeit, die wir heute haben, hier vortragen. Die Khutbah, die Ansprache, die wir herausgesucht haben, die hier herausgesucht wurde, lenkt die Aufmerksamkeit auf Allah, auf die Allmacht Allahs und dass genau dies geschieht, was er möchte. Das Thema wurde deswegen auch ausgewählt, weil auch heute, wenn wir die Zeichen Gottes sehen möchten, nur sehen können, wenn wir uns dieses Thema vor Augen führen und demnach handeln. Das ist die Ansprache vom 10. April 1942. Und Hazrat Muslim Maud fängt damit an: Ich habe die Mitglieder der Jamaat auf kontinuierliche Duas hingewiesen und von den Freunden, von den Mitgliedern der Jamaat sind verschiedene Briefe zu mir gekommen und ich verstehe, dass in der heutigen Zeit des Unheils, es war Kriegszeit, dass die Leute die Absicht haben, auch heute Dua zu machen. Dafür gibt es einen Eifer. Aber nur für ein Thema zu beten reicht nicht. Das Dua für ein Thema reicht nicht. Und Hazur sagt, auch heute ist das Zeitalter ähnlich. Und Hazrat Muslim Maud hat geschrieben, obwohl die Menschen die Aufrichtigkeit in dem Gebet suchen sollten, tun sie dies nicht. Die Tiefe des Gebets ist nicht vorhanden. Es ist notwendig, dass Männer, Frauen und Kinder ihre Absichten und ihre mentale Einstellung auf Dua ausrichten. Diese Ausrichtung, diese neue Ausrichtung kann nur dadurch geschehen, dass eine Gewisshaftigkeit und ein Glaube in dem Gebet liegt. Derjenige, der nicht fest glaubt, dessen Dua wird nicht akzeptiert werden. Natürlich kann es ab und zu sein, dass sein Gebet als Beispiel, um ihn zurechtzuweisen, akzeptiert wird, um in seinem Herzen Standfestigkeit zu sehen. Aber die Regel besagt, dass nur derjenige sein Gebet erhören lassen kann, wo es auch diesbezüglich im Koran heißt: Wer ist derjenige, der von demjenigen, der nicht glaubt, sein Muster ist das Wort, einer, der von allen Seiten geschoben wird und genau nur in eine Richtung gelenkt worden ist. Das ist einer, den man Muster nennt. Er sieht in alle Richtungen nur Feuer
Er sieht nach rechts und sieht Feuer, er sieht nach links und sieht Feuer, sieht nach hinten und sieht Feuer. Und wer ist es, der dessen Gebet erhört? Das ist ausschließlich Allah. Wenn er nach unten guckt, sieht er Feuer. Wenn er nach oben guckt, sieht er Feuer. Und nur vor ihm sieht er die Richtung. Das ist die einzige Richtung, wo er sieht, wo kein Feuer ist. Und alle anderen Richtungen, da sieht er nur Feuer und droht zu verbrennen und bewegt sich in die Richtung. Und denn dort sieht er den Frieden. Daraus kann man verstehen, dass das Wort Muster die Gewisshaftigkeit voraussetzt. Muster heißt nicht nur, dass er in seinem Herzen Schwierigkeiten empfindet oder Angst hat, sondern aus Angst oder Unbehagen in seinem Herzen, ohne zu glauben, bewegt er sich in irgendeine Richtung und weiß nicht, ob dort, wo er sich hinbewegt, Frieden finden wird. Manch einer aufgrund der Angst und der außergewöhnlichen Kontrolllosigkeit und Ohnmacht ihren eigenen Emotionen gegenüber bewegen sich in die eine Richtung und erleiden dort Schwierigkeiten. Istirahat entsteht nur dann, wenn aus allen Richtungen man nicht einen Ausweg sucht, nur in einen einzigen. Istirahat heißt deswegen ausschließlich, dass aus allen Richtungen Schwierigkeiten auf einen einprallen und eine Richtung sichtbar ist, wo man sich gewiss sein kann, dass dort kein Feuer ist. Und wenn man das Gebet in dieser Standfestigkeit darbringt, dass der Mensch sich vor Allah niederkniet und es ihm für ihn gewiss geworden ist, dass außer Allah es für ihn keinen Ausweg gibt, dann werden seine Gebete erhört. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt: O Allah, deine Prüfungen und deine Schwierigkeiten, für die gibt es keinen Ausweg. Und es gibt keinen Platz, dass man Angst haben kann, außer dass ich meine Augen schließe und mich zu dir schnelle, sofort zu dir komme. Das ist La Man Ja'a, die Worte im Arabischen. Das ist der Zustand, der im Koran beschrieben worden ist. Wenn es im Koran heißt, Allah yuridu mustarra yadaha. O sagt, wer ist derjenige, der das Gebet eines Musters erhört? Muster ist derjenige, der niemand anderes als anbetungswürdig und auch ausrichtungswürdig außer Allah erkennt. Es ist ausschließlich Allah, der seine Gebete erhört. Und gewiss ist auf diesen Zustand des Istirahat, der gerade beschrieben wurde mit dem Feuer drumherum, ist genau darauf hingewiesen worden. Das ist die Auslegung dieses einen Koranverses, und nachdem Hazrat Muslim Maud nach dieser Auslegung und der Deutung dieses Koranverses sich das fortgesetzt hat, hat er verschiedene Zustände des Muster erklärt. Dabei hat er verschiedene Beispiele und auch Ereignisse erklärt. Also sagt, die Prüfungen auf dieser Welt, die Istirahat, sind sehr außergewöhnlich, sehr vielfältig. Hier werden Muster ernannt und auf der Welt kennen wir verschiedene Muster. Es gibt verschiedene Menschen auf der Welt, die sich dazu zählen können, und sie wissen, und es ist für uns gewiss, dass einzig Allah der Ausweg für sie ist. Und nur Allah hat die Macht, deren Ausweg zu verbessern. Wenn zum Beispiel ein armer Mensch seine Kleidung kaputt gemacht hat, oder ein anderer, und er weiß keinen Ausweg, wo kann er sie reparieren oder wo kann er was bekommen, und da kommt ein anderer und repariert ihm das oder näht ihm das. Das sind Zusammenfassungen, sagt Hazur, weil das war eine sehr, sehr lange Ansprache gewesen. Und der reiche Mann, der zu ihm geschnellt ist und ihm neue Kleidung gekauft hat, er hat durch Allah diese Hilfe erhalten, der Arme. Einer, der nicht glaubt an Allah, denkt, dass seine Suche dazu geführt hat,
dass dieser Mensch zu ihm gekommen ist. Aber es war Allah, derjenige, der zum Beispiel durstig ist und nicht die Möglichkeit hat, sich Wasser zu beschaffen und aufgrund seiner Schwierigkeit nicht mal mehr in der Lage ist oder aufgrund seines Durstes sich irgendwo hin zu bewegen. Und dann kommt jemand und hat im Herzen das Gefühl, ihm Wasser zu bringen. Wer ist dann derjenige, der ihm geholfen hat? Oder wenn ein armer Mann, der nicht in der Lage ist, sich Medizin zu kaufen und krank wird und bekommt außergewöhnlich, plötzlich, unerwartet Hilfe. In diesem Sinne hat er nicht von einem reichen Mann die Hilfe bekommen, sondern von einem Arzt, der auf einmal gekommen ist. Oder in einem rechtlichen Verfahren ein armer Mann, der nicht in der Lage ist, sich Rechtshilfe und Rechtsbeihilfe zu holen, muss sich vor der Übermacht eines Reichen unterordnen vor Gericht, weil er nicht die Möglichkeit hat, sich zu verteidigen. Aber plötzlich kommt ein Rechtsanwalt, der ihn aus freien Stücken, ohne was von ihm zu verlangen, geben möchte und ihm helfen möchte. Wenn verschiedene Menschen in verschiedenen Situationen einen Menschen helfen können, sagt Allah, für den Muster gibt es keine Voraussetzung und Bedingung. Er kann alt sein, schwach sein, arm sein, er kann Gewicht, ihm kann viel Verantwortung oder Gewicht auf seinen Schultern lasten. Der Einzige, der ihm hilft und der ihn aus dem Dilemma befreit, ist Allah ausschließlich alleine. Eines jeden Musters Bedürfnis wird nur von Allah erfüllt. Auch ein König kann bei manchen Dingen nicht helfen. Wenn einer schwer krank ist, was kann ein König ihm helfen? Was können die Soldaten und das Heer eines Königs ihm helfen? Es ist ausschließlich Allah, der die Allmacht hat, auch über die Krankheit, der ihm helfen kann. Jemand, der durch einen Wald läuft, wo plötzlich ein Löwe oder ein blutrünstiges Tier ihn angreifen kann. Kann ein König ihn schützen? Kann der Sohn des Königs ihn schützen und beschützen? Wenn plötzlich ein Leopard oder ein Wolf ihn angreift, dann kann es ausschließlich Allah sein, der ihm hilft. Kein anderer Mensch. Solange der Mensch nicht die Gewissheit hat, dass in jeder noch so schwierigen Situation nur Allah ihm helfen kann, dann kann er sich nicht als Muster, das ist diese Stufe, da kann er sich dazu nicht zählen. Das ist ein Begriff aus dem Koran, aus dem Koranvers, der eingangs erwähnt wurde. Es ist ein Ereignis aus der Zeit, wo Pakistan und Indien noch vereint waren und das englische Königreich dort herrschte. Und in Indien, also Muslim sagt, in Indien leben verschiedene Völker, die nicht so mutig sind, dass sie an Kämpfen teilnehmen. Aber sie leben weiterhin und sie wurden von der englischen Krone nicht in das Heer integriert, weil sie wussten, dass sie den Mut für einen Kampf nicht haben. Aber wenn Allah diese Völker verändern möchte, dann sind diese Menschen plötzlich bereit, dass in ihnen eine Kraft, ein Eifer, ein Engagement heranwächst, dass die Menschen staunen. In den arabischen Ländern wissen wir, dass es niemanden gab, im arabischen Raum, dass kein einziger Araber bereit war, unter einem König zu arbeiten und jeder einzelne Stamm hat unabhängig gearbeitet. Aber manch eine Familie, Großfamilie oder ein Stamm war von 1000, 2000 oder 3000 Menschen und in Mekka lebten mehrere tausend, 10.000 bis 15.000 Menschen. Es war dort kein Schutz, keine Polizei, keine Ordnung. Man konnte nach keiner Ordnung irgendwie einen Polizeiapparat einführen.
der auf die Menschen aufpasst. Es war kein System in diesen Leuten vorhanden, keine Ordnung vorhanden. In dieser Situation ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erschienen und Allah hat ihn dort erweckt und in kürzester Zeit hat er in seiner gesamten Zeit, wo er in Mekka gelebt hat, etwa 100 Menschen von dem Islam überzeugt und diese wenigen 100 Menschen, die an ihn geglaubt haben. Die Menschen in Mekka waren ohnehin, was auch das Weltliche angeht, sehr niedere Menschen, unterentwickelte Menschen. Sie waren, auch im weltlichen Sinne hatten sie keine große Macht oder Kraft. Und unter diesen schwachen Menschen von diesen schwachen Menschen sind die Schwächsten, die unter den Mekkanern die Schwächsten, als Schwächste galten, zum Islam gekommen und Allah hat in deren Herzen einen Mut erweckt, der außergewöhnlich war. Sie haben sich verändert bis auf die Zehenspitzen. Die Mekkaner, die nicht mal bereit waren, Gehorsam überhaupt irgendeiner anderen Person gegenüber zu leisten, waren plötzlich in einer Situation, dass sie in einer Gemeinschaft waren. Es ist ein altes Ereignis aus dem arabischen Raum, wo in den arabischen Büchern darüber berichtet wird, dass im Arabien Amr bin Hind gelebt hat. Er hat in Syrien ein Reich eingeführt, ein Reich gegründet und war so sehr berühmt und mächtig, dass er die Idee hatte und dachte, ganz Arabien, der gesamte arabische Raum hört mir zu. Und einmal hat er den Menschen in den Tempeln gefragt, gibt es in Arabien, im gesamten arabischen Raum jemanden, der nicht mir gehorchen würde? Man hat gesagt, Amr bin Kusum würde dir nicht gehorchen. Und er gehört nicht zu einer Kategorie von Menschen, die sich unterordnen. Und er sagte, okay, dann werde ich diesbezüglich etwas unternehmen, hat ihn eingeladen, hat ihm einen Brief geschrieben und hat gesagt, komm zu mir, ich möchte dich treffen. Er ist dann mit einigen Menschen aus seinem Stamm zu dem arabischen König gekommen und er hat zu dem Zeitpunkt in Zelten gelebt und auch er ist dorthin gekommen und hat seine eigenen Zelte aufgeschlagen. Der König hatte ihm auch geschrieben gehabt, bring deine Mutter und deine anderen Verwandten mit. Er brachte auch seine Mutter mit und Amr bin Hind hat dann zu seiner Mutter gesagt, während sie arbeitete oder Versuch, während seine Mutter hier ist, zu prüfen, ob die Mutter, bitte ihr was zu machen und prüfe den Zustand, ob sie dir gehorchen. Obwohl er sich König nannte, hat seine Mutter angefangen, das Essen zu servieren und Amr bin Hinds Mutter hat zu dem Zeitpunkt für die Gäste gearbeitet und in diesem Zustand war das nicht entsprechend der Würde der Mutter des Königs, dass sie den Gästen serviert. Und in diesem Zustand war es nichts Problematisches, dass der Umar bin Kulsum, der Gast, seine Mutter, dass sie ihr mithilft. Und während sie das Essen servierte, hat sie die Mutter des Gastes, desjenigen, der gekommen war, hat sie darum gebeten, möchte sie denn nicht bitte einen Teller verrücken, damit sie das nächste Essen, das nächste Gericht hinstellen kann. Und Amr bin Kulsum hat zu dem Zeitpunkt das Essen mit dem König zusammen eingenommen und jemand schrie, oh Amr bin Kulsum, deine Mutter hat ihre Würde verloren. Als er die Worte seiner Mutter vernahm, ist er sofort hingeeilt, hat dort ein Schwert gesehen in dem Zelt, hat dieses Schwert genommen und hat sofort den König ermordet. Die Araber waren nicht bereit, Gehorsam zu leisten, aber unter diesen Menschen sehen wir, dass in der Zeit, wo
der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erschienen ist, die Menschen sich verändert haben. Unter diesen Menschen war auch Hazrat Abdullah bin Masud ein gebildeter Mann, und als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Moschee war, aus irgendeinem Grund hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam darum gebeten gehabt, dass alle sich setzen mögen. Und Hazrat Abdullah war noch unterwegs. Er hat diese Stimme gehört und hat sich sofort hingesetzt. Und wie ein Kind hat er sich auf seinen Knien ganz langsam in die Moschee bewegt. Ein Freund, der vorbeiging, hat gefragt, Abdullah bin Masud, was machst du hier für einen Zustand? Was ist denn das? Du sitzt hier auf dem Boden und versuchst dich zu bewegen. Warum kannst du dich nicht normal bewegen? Kannst du nicht gehen? Und er antwortete, ich habe die Stimme des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehört, dass wir uns setzen sollen. Und ich habe gesagt, ich habe mir gedacht, wer weiß, ob ich dort lebend ankommen werde oder nicht. Und ich möchte nicht zu denjenigen zählen, die sterben, während sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht ihre Gehorsamkeit gezeigt haben. Vergleichen Sie dieses Ereignis mit dem Ereignis von Amr bin Kulsum, wo der König ihn einlädt und seine Mutter dabei ist, und die Mutter des Königs erwartet eine ganz kleine Beihilfe und Unterstützung, die nicht mal nennenswert ist, aber trotzdem ist Kulsums Gemüt nicht in der Lage zu verstehen, dass er sich oder seine Mutter sich jemandem unterordnen muss. Aber von derselben Gruppe, von derselben Gefolgschaft, ein Mensch aus demselben Volk hört die Stimme des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und setzt sich nieder auf den Boden, mitten auf einem Weg, in einem Zustand, die von einem Menschen als niederträchtig betrachtet wird, von allen Menschen, von der Allgemeinheit als niederträchtig und vielleicht als verrückt betrachtet wird. Aber das war der Zustand der Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass sie sich wie Verrückte benommen haben. In der Gehorsamkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben sie sich wie Verrückte benommen, weil sie wussten, dass die Gehorsamkeit ihm gegenüber gleichzusetzen ist mit der Gehorsamkeit Allah gegenüber. Und Hazrat Muslim Maud setzt in seiner Rede fort, dass in Medina die verschiedenen Streitigkeiten auch als besonders betrachtet wurden. Sie hatten auch eigenes Land gehabt, aber manch eine Tätigkeit, weil sie zu dem Zeitpunkt auch Ackerland bepflügten, das wurde damals nicht als hochwertig betrachtet. Und die Araber waren immer sehr stolz auf ihre Anzahl von Pferden und Kamelen, wie sie andere Gruppen, wie sie Karawanen ausrauben, wie sie mit anderen streiten, aber nicht welches Handwerk sie ausüben. Und weil in Mekka die Menschen hauptsächlich auf dem Acker arbeiteten, waren sie nicht unter den Arabern hoch anerkannt. Was ist das für ein Zweifel darin? Dass die Menschen, die in Streitigkeiten verfallen, auf der einen Seite und auf der anderen Seite die Menschen, die anfangen Geld zu sammeln, die das Land bewirten, und über mehrere Generationen werden sie dann auf der einen Seite die Gruppe, die Streit hegt, und die andere Gruppe, die über Generationen das Land bewirtet. Da wird das Volk, was nur auf dem Land arbeitet, nicht als streitsüchtig betrachtet. Aber nachdem diese Menschen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkannt haben, da haben die Menschen, die nicht diesen Mut hatten, die diesen Mut verloren hatten über Generationen, dass sie zu denjenigen zählten, wir sprechen hier über Medina, Entschuldigung, dass sie 1000 Polizisten, 1000 Menschen, die in ein Heer zusammenführten, beantworten bzw. sich dem entgegenstellen konnten und verteidigen konnten in einer Anzahl von 313. Die meisten Muslime hatten nicht mal Schwerter, sondern nur Stöcke. In solch einem Zustand, wo der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für diese
für diesen Krieg losgezogen ist, für diesen Verteidigungskrieg. War auch Hazrat Abdurrahman bin Auf anwesend. Er sagt, an dem Tag haben wir nicht verstanden, wir hatten in unserem Herz den Eifer, uns dafür zu verteidigen und uns auch dafür zu rächen, was die Mekkaner unseren Brüdern angetan haben. Und ein guter Soldat muss zu denjenigen zählen, die bereit sind, im Augenmaß das Richtige zu tun. Und ein Mutiger, der mutigste von den Soldaten, wird immer in die Mitte gestellt, damit er bereit ist, damit er, wenn er nach vorne schreitet, von hinten von seinen anderen Glaubensbrüdern oder von den Gefolgsleuten auf seiner Seite geschützt bleibt. Also Abdurrahman bin Auf wollte gucken, wer rechts und links von mir ist. Neben mir waren zwei Ansari, also zwei in Medina lebende junge Männer, die 15, 16 Jahre alt waren. Und einerseits hatte ich das Gefühl, das ist doch ein Ort, wo die Menschen seit Jahrzehnten, Jahrhunderten schon nicht gestritten haben, keinen Kampf ausgetragen haben. Wie können Sie mir helfen? Wie können Sie? Ich werde heute meinen Frust in diesem Kampf nicht loswerden, war sein Gedanke. Aber bereits als er diesen Gedanken hatte, hat er gesehen, auf der rechten Seite hat der junge Mann gefragt, ganz langsam, und fragte, Onkel, wer ist denn derjenige Abu Jahl? Mein Herz sagt, ich möchte mich dafür rächen, was er dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam angetan hat. Und als ich auf die andere Seite blickte, hat er auch, der junge Mann, der Jugendliche hat auch gesagt, oh Onkel, wer ist derjenige, der den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Schmach zugefügt hat? Mein Herz erwartet von mir, dass ich mich dafür räche. Dieses Gefühl, sagt er, hatte ich nicht, dass ich den Abu Jahl, der Anführer dieser Soldaten, dieses Heeres von den Mekkanern ist und dass viele sehr schwer bewaffnete Kämpfer um ihn herumstehen würden, dass ich ihn angreife. Ich habe den jungen Männern gezeigt, die beiden Kinder, das waren fast Kinder noch gewesen, sie hatten den Wunsch, dass wir uns dafür rächen. Und sie wollten das als Trophäe sehen, dass sie die Trophäe dafür sehen, dass sie diejenigen sind, die Abu Jahl gegenüber Abu Jahl dafür gerecht haben. Und also Muslim sagt, dass Hazrat Abdurrahman bin Aufs Zustand gewesen ist, dass er sehr viel Angst hatte. Aber er hat nicht erkannt, dass der Glaube in diesen Jugendlichen einen Zustand hervorgebracht hatte, den sie vorher nicht kannten. Deren Glaubensfestigkeit und Standfestigkeit war außergewöhnlich gewesen. Und um zu zeigen, wie schwierig das ist, habe ich denen erklärt, dass im Herzen des Heeres, ganz in der Mitte, der Mann, der auf einem Pferd reitet und vor dem zwei Männer stehen, die ganz lange Schwerter haben und der von Kopf bis Fuß selbst bewaffnet ist. Das ist Abu Jahl. Und Hazrat Abdurrahman bin Auf sagt, Ikrama war zu dem Zeitpunkt einer von den besten Soldaten gewesen. Und sie standen mit ihren Schwertern vor dem Pferd, also vor den berittenen Abu Jahl. Und ich wollte denen erklären mit meinem Finger, wer das ist. Aber kaum war mein Finger nach unten geschnellt, sind die beiden Jugendlichen sofort direkt bis ins Herz vorgedrungen. Und bevor die Mekkaner erkannten, was passiert ist, haben sie Abu Jahl verwundet. Der eine hat dabei seine Hand verloren, aber ohne zu erkennen, dass seine Hand nicht mehr da ist, hat er weitergekämpft. Und das war der Verteidigungskrieg von Badr gewesen, wo dieser Zustand sich umdrehte
Das Volk, was vorher nicht mal bereit war, überhaupt über Jahrhunderte zu kämpfen, sagt Hazrat Abdurrahman bin Auf, dass er gesehen hat, wie der Abu Jahl von 2 Jugendlichen aus Medina umgebracht worden ist. Allah hat die Fähigkeit, den Menschen die Möglichkeit zu geben, dass sie in ihrem Herzen den Eifer entwickeln und den Mut dafür entwickeln und fassen können, dass sie solch eine Aufgabe der Unmöglichkeit schaffen. Der Stolz und das Ehrgefühl unter den Arabern war außergewöhnlich gewesen, aber all das ist von denen verloren gegangen. Was ist da passiert? Also Muslim Maud erklärt von einem jungen Mann, der ein Mädchen heiraten wollte, und er ist zu dem Vater gegangen von dem Mädchen und wollte die Tochter sehen. Er ist dann zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gegangen und hat gesagt, ich möchte ein Mädchen heiraten, aber der Mann ist nicht bereit, mir das Gesicht dieses Mädchens zu zeigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam entgegnete, er möge das Gesicht des Mädchens bitte zeigen, und erklärte dem Vater dann in der zweiten Runde, es ist erlaubt, das Gesicht des Mädchens zu sehen. Und er hat aber dieses Stolzgefühl gehabt, ich möchte nicht, dass das Gesicht meines Mädchens gezeigt wird. Als das Mädchen noch im anderen Raum war und gesehen hat und gehört hat, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt, weil sie das berichtet bekam von dem Heiratswilligen, und sie ist aus dem Raum herausgekommen, ohne sich zu verschleiern, und hat gesagt, oh Vater, wie kannst du die Worte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verkennen und leugnen und sich dagegen stellen? Und hat auch zu dem Mann gesagt, hier stehe ich, du kannst sehen, wie ich aussehe. Und er sagte, ich möchte genau eine Frau, die den Worten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gehorsam leisten. Wenn Allah einem befiehlt, dann werden diejenigen, die gierig sind, sich zu spendablen Menschen. Die Wissenden werden durch die Anordnung Allahs zu Unwissenden und Ungebildeten. Wenn Allah ein Volk auslöschen möchte, dann werden die Wissenden von denen zu denjenigen, die unwissend sind. Die Starken von denen, die werden zu Schwachen. Diejenigen, die spendabel sind, die werden gierig und möchten alles für sich haben. Und schon geht das Volk unter. Aber wenn ein Volk florieren soll und wenn Allah das ermöglicht haben möchte, dann werden diejenigen, die unwissend sind, sich verändern und zu Wissenden werden. Wir sehen das bei der Veränderung, die wir in der Jamaat Ahmadiyya sehen. Derjenige, der vorher nicht mal richtig sprechen konnte und Ahmadi geworden ist bereit, im Anschluss lange Reden zu halten und zu erklären, woran er glaubt. Viele Menschen, die nicht Ernsthaftigkeit gegenüber der Jamaat haben, sondern nur so in die Jamaat hineingekommen sind. Sie verändern sich in ihrem Zustand aber nicht. Dadurch wissen wir aber, dass das Wissen, was wir haben in der Jamaat, ist nicht das Wissen von uns persönlich, sondern von Allah gegeben. Unser Mut ist nicht der Mut, den wir uns gegenseitig zusprechen, sondern von Allah gekommen. Und wenn Allahs Unterstützung nicht mit uns gewesen wäre, wenn Allahs Wissen nicht mit uns gewesen wäre und nicht diesen Menschen zuteil werden würde, was hätte das für eine Bedeutung? Dann könnte man durch persönliche und individuelle Anstrengung all das erreichen. So viele Menschen strengen sich an und erreichen das nicht, aber die Menschen, die ernsthaft in ihrem Glauben sind, die erreichen in kürzester Zeit sehr viel. Pira war ein Mann gewesen, der Diener des Feisten Messias Islam war. Er war sehr grob in seinen Gedankenzügen, er wusste nicht viel. Er ist zum Feisten Messias Islam gekommen und meinte, ich bin sehr schwach, ich bin krank, bitte helfen Sie mir. Und Hazur hat ihm geholfen. Er war auch
Er hat ganz einfache Arbeiten gemacht und als seine Familie kam, um ihn mitzunehmen, hat er gesagt, nein, derjenige, der mich geheilt hat, ich bin nur sein und ich bleibe hier. Er hat das Gebet allerdings nicht verrichtet und Hazrat Khalifatul Masih Awwal ist zu ihm gekommen und hat ihm erklärt, du mögest doch bitte beten. Eines Tages ist er für alle 5 Gebete erschienen und in dieser Zeit, wo dann die anderen auch das Gebet verrichtet haben, sind auch einige Frauen gekommen, ist eine Frau gekommen und hat das Essen gebracht für die Gäste. Sie hat sofort, mitten im Gebet war das und niemand hat geantwortet und die und mitten im Gebet hat er dann gesagt, hat er laut gesprochen, als er die Stimme gehört hat von der Dame, dass das Essen bereit ist, hat er dazwischen gerufen, warte bitte, ich möchte noch At-Tahiyyat, das Gebet zu Ende lesen und dann erst komme ich zu dir. Da haben erstmal alle weil das so einfach gesprochen war, auch gelacht. Muhammad Hussain Batalvi war ein Feind des Feisal Messias a.s. und er stand immer vor der Bahnstation und der Pira, der Diener des Feisal Messias a.s. ist an ihm vorbeigegangen und hat ihn festgehalten. Pira, dein Glaube ist schon schwach geworden, schlecht geworden. Nauzubillah, Mirza Sahib ist der Dajjal, der Antichrist. Warum folgst du ihm? Pira hat seine Worte gehört und er hat ihn gefragt, hat den Pira auch gefragt, Muhammad Hussain Batalvi fragt Pira, wie sind meine Worte? Er sagte, Maulvi Sahib, ich bin unwissend, ich bin Analphabet, ich kann nicht mal die Diskussion richtig verstehen. Aber eine Sache, die kann ich verstehen, das ist dass ich seit Jahren bereits hierher gekommen bin. Seit Jahren komme ich hierher, um die Botschaften der Menschen, die hier per Telegramm kommen, zu empfangen und zurückzugehen. Maulvi Sahib, Sie sind seit Jahren hier und kein einziger Mensch hört Ihre Botschaft. Aber irgendwas wird doch sein, dass über die Jahre, dass die Menschen mehr zu dem Mirza Sahib gefunden haben und dort, wo vorher fast niemand hingekommen ist, heute Hunderte und Tausende Menschen jeden Tag hinkommen. Aber das war die Antwort, die der Pira in dem Zustand, obwohl er am Anfang nicht mal richtig das Gebet verrichten konnte, in sein Herz von Allah gelegt bekommen hat. Allah erklärt den Menschen, die nicht mal genug Verstand haben, eine so überwältigende Sache, weil Allah über die Macht dazu verfügt und derjenige, der schwach ist in seiner Vernunft, er bekommt entsprechend eine Veränderung. Derjenige, der nicht gesund ist, derjenige, der nicht spendabel genug ist, der nicht genug Geld hat, all das kann Allah ihm aber geben. Allah hat all das, um das mit ihm zu teilen. Und wenn er das mit einem teilt, dann sind alle Menschen, die das sehen und erkennen, außerordentlich erstaunt. Also Muslim Maud sagt er weiter, in Qadian war einmal der Vater, er war aus den Vereinigten Staaten gewesen. Er hat in den Vereinigten Staaten auch in den christlichen Tabligh-Gesellschaften einen außergewöhnlichen Namen erarbeitet. Als er dann nach Indien gekommen ist, wollte er auch nach Qadian kommen. Mit ihm war noch ein anderer Pastor gewesen. Dr. Khalifa Rashiduddin Sahib Marhum war zu dem Zeitpunkt noch am Leben und hat ihn ganz Qadian gezeigt. Aber der Pastor, er konnte sich nicht zurückhalten und in Qadian war noch kein Komitee für die Organisation eines Dorfes. Er sagte, wir haben Qadian gesehen und auch die Sauberkeit des Dorfes von dem neuen Messias gesehen. Und Dr. Rashiduddin Sahib antwortete ihm, das ist der Staat, der von einer Regierung geleitet wird, die an den ersten Messias geglaubt hat. Und das ist der Zustand. Und das Reich des zweiten Messias ist noch gar nicht gekommen. Deswegen sehen Sie den Zustand,
eines Dorfes, nachdem die Botschaft des ersten Messias an sie gelangt ist. Und er war sehr beschämt über diese Erkenntnis. Jemand stellte die Frage, ob du damit meinst, in einer Frage-Antwort-Runde, ob du daran glaubst, dass die Seele des ersten Messias in diesen neuen Messias eingeflossen ist. Und ich antwortete, nein. Das ist ein Ereignis aus dem Leben des heiligen Messias. Und er antwortete, er ist im Abbild genau in derselben Form wiedergekommen. Er sagte, wer hat dir erklärt, was die Frage war? Und ich wollte darüber die Antwort wissen, aber woher haben Sie die Antwort so präzise gehabt? Was ist die zweite Frage? Wurde als Frage gestellt und er sagte, wie muss ein Prophet, was für ein Niveau braucht ein Prophet, um seine Botschaft zu erfüllen, um seine Aufgabe zu erfüllen? Und auch dort habe ich von Allah die Botschaft bekommen, was er meint. Ich habe gesehen, dass er meint, wie kann ein kleines Dorf wie Qadian Tabligh in der ganzen Welt organisieren, wenn es die Aufgabe von dem Messias ist, die ganze Menschheit zu erreichen, dann hätte er an einem Ort erscheinen müssen, wo es sehr einfach gewesen wäre. Aber unmittelbar danach hat Allah mir gezeigt, dass ich dazu antworten soll, O Herr Pastor, kann ein Prophet in Nazareth erscheinen? Und das war ein Ort mit 10 oder 12 Familien, die dort gewohnt haben. Und auch heute war der Zustand nicht groß anders. Aber danach gab es noch eine dritte Frage, aber die ist nicht mehr genau überliefert. Und alle 3 Fragen konnte Master Rashiduddin Sahib direkt dem Pastor unmittelbar beantworten. Obwohl er versucht hat, die Frage umgedreht und in einem schwierigeren Zusammenhang von außen zu stellen, hat Allah, Dr. Sahib, erklärt, dass wie er darauf antwortet, denn Allah weiß und Allah hat vor Augen, was passiert und was die Absicht der Einzelnen ist. Ein Maulvi fragte in einer Moschee, welcher Vers bestätigt die Wahrhaftigkeit des Messias, a.s. Gewiss ist es wichtig, dass jeder Vers ihn bestätigt, aber es ist meistens sehr, sehr schwierig in einem Zustand, in einem Vers zum Beispiel, wo über eine Streitigkeit gesprochen wird. Wie kann man das in Beziehung bringen mit der Wahrhaftigkeit eines Propheten? Aber es war gewiss, dass derjenige, der ihm da antwortet, durch Allahs Erleuchtung die Antwort bekommt, wie er auf den Vers antwortet. Aber der Maulvi hat selbst einen Vers gesprochen und ich habe ihm die Frage gestellt, die Frage war, wenn die Muslime das Gebet verrichten und auch Hajj machen, auch die Fastenzeit einhalten, an Gott und seinen Propheten glauben, warum brauchen sie noch einen Propheten? Und ich habe gefragt, über wen ist dieser Vers, den du gerade vorgelesen hast? Und dann bestätigt doch dieser Vers, dass sie mit der Zunge sagen, dass sie Mu'min, Rechtgeleitete sind, aber im Herzen sind sie nicht Mu'min. Im Koran heißt das, dass wenn man sich Mu'min nennt, rechtschaffen nennt, dann ist man nicht automatisch rechtschaffen, sondern erst die Taten müssen darauf folgen. Erklären Sie mir bitte, das war die Antwort dann, erklären Sie mir bitte, würde Allah die Menschen, die Muslime nicht recht leiten, wenn sie sich von ihrem wahren Weg abgekehrt haben und verirrt sind, und das in Form eines Propheten?
Also sagt, ich lasse jetzt einen Abschnitt noch aus und das alles kommt von Allah. Die Macht des Menschen ist sehr beschränkt, sie kann nichts machen. Haltet euch vor Augen und macht euch das gewiss, dass solange der Einzelne das Gebet nicht in dem Zustand des Muster, den wir am Anfang erläutert haben, darbringt, dann kann dieses Gebet nicht fruchten. Es gibt Menschen, die den anderen Menschen helfen möchten, aber sie können ihnen nur Kleidung geben. Ein anderer kann ihm nur eine Wohnung geben. Ohne Zweifel gibt es auf der Welt Menschen, die jemand anderen was Gutes tun können. Aber sie können nur den Kranken heilen. Ohne Zweifel leben auf der Welt Menschen, die den anderen Menschen bei seinem Gerichtsverfahren umsonst helfen können, ohne dass sie von ihm eine Gebühr verlangen. Aber auf der ganzen Welt sehen wir keinen einzigen Menschen, der all das in einer Hand hat. Es gibt keinen Menschen auf der Welt, der die Zustände der Herzen ändert. Es gibt keinen Menschen auf der Welt, der die Emotionen der anderen Menschen unter Kontrolle hat. Allah ist derjenige, der seine Emotionen, seinen Zustand, seinen geistigen Zustand, seinen weltlichen Zustand, seine Krankheit, seine Gesundheit, all das verändern kann. Wenn man nicht auf vollkommene Art und Weise Muster ist und sich vor Allah verneigt und ihm das Gebet darbringt, solange kann das Gebet auch niemals gehört werden. Das waren so einige Ausblicke dieser Ansprache von Hazrat Muslim Maud gewesen. In diesem Zusammenhang sagt Hazur, möchte ich auch erläutern, dass wenn wir unsere heutigen Zustände ändern möchten, dann müssen wir vor dem Allah, der alle Mächte in sich vereint, uns so verneigen, wie wir das eben gerade gehört haben. All die Kraft, all die Macht über die Herzen, die hat er ausschließlich. Er kann die Mächte, die Kräfte der Menschen bündeln und von uns abhalten, wenn er sie möchte, wenn er das auch für richtig hält. Heute ist ein außergewöhnlicher Mitarbeiter aus der Shoba Ziyafat in England, der vorher auch in Deutschland viele Jahre gearbeitet hat, Azim Sahib. Sein Janaza, sein Totengebet würde heute hier gemacht werden. Er ist verstorben vor 3-4 Tagen. Aber sein Zertifikat ist noch nicht fertig, deswegen kann heute das Janaza-Gebet noch nicht gemacht werden. Möge Allah seinen Rang bei sich erhören. In 1-2 Tagen wird in der Moschee das Janaza-Gebet gemacht werden. Sobald wir die Leiche von dem Krankenhaus ausgehändigt bekommen haben, der Leichnam ist noch nicht in der Hand der Familie. Er war ein außergewöhnlicher Mensch. Möge Allah seinen Rang bei sich erhöhen. Er hat 3 Kinder, sie studieren noch. Möge Allah seiner Frau das weitere Leben vereinfachen und möge Allah auch seine Kinder schützen. Er hat 2 Töchter und einen Sohn, die noch nicht mit ihrer Ausbildung fertig sind. Möge Allah sie alle beschützen. अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को भी नस्लों को भी खिलाफत और जमात से हमेशा वाबस्ता रखे। नमाज़ों के बाद मैं जिनका जनाजा गायब भी पढ़ाऊँगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.